nächste Drink, den ich euch gerne zeigen möchte, ist der Dark and Stormy. Oder wie wir gerne nennen, der Dark and Horny. In ein langes Glas, die hat Eiswürfel drin. Danach der Limetta nehmen und die halbieren. Eine Hälfte wird rauspressen, direkt ins Glas. Nachher nehmen wir das Gingerbier. Die das auffüllen. Bis ca. 3 Viertel vom Glas. Schlussendlich nehmen wir noch dunklen Rum, Maria Plantation Dark Rum. Von dem nehmen wir noch 4 cl, der oben als Topping draufkommt. Garnieren könnt ihr das nachher noch mit einer Limette. Am besten mit einem kleinen Limettenschnitz. Und oben noch drauf platzieren. Nehmen wir am besten noch ein Röhrchen dazu. Und noch dritten. Und nachher noch alles zusammenmischen, damit sich die Schichten mehr miteinander verbinden. Und schlussendlich, dass es ein Dark and Horny gibt. Jedoch gehen wir das ein bisschen upgraden, weil ein Dark and Storm ist ein bisschen langweilig. Also machen wir ein Dark and Horny. Ganz einfach. Ein Röhrchen. Ein bisschen Schutz drauf. Schon könnt ihr gar nicht mehr abstürzen, weil ihr seid ja geschützt. Dark and Horny. Ja, passt schon.